Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Lütlis, ich muss mich entschuldigen, mir ist ein Fehler passiert. Ich habe vergessen, auf Aufnehmen zu drücken in der letzten Folge und es sind 20 Minuten einfach verschollen. Ich bin die ganze Zeit mit mir selber am Reden gewesen, also man muss sich das mal auf die gewisse Art und Weise vorstellen. Ich habe einfach mit mir selber geredet. Die ganze Zeit. Oh mein Gott. Aber ich will ganz kurz schnell erklären, was ich gemacht habe. Also, wir sind eigentlich vom vergessenen Wegkreuzung von der letzten Folge Richtung Mistmoot gegangen. Dort habe ich zwei Maskenteile eingekauft und am Schluss sind wir dann, wie wir jetzt hier hinten auch sehen, den Gang entlang gelaufen und sind jetzt eigentlich auf dem Bänkchen geendet. Am Schluss habe ich mich dann den ganzen Weg drauf gekämpft, wo ein kleiner Boss auf uns gewartet hat, wo ich bösartig auf den Keks bekommen habe. Und das wäre eigentlich schon alles gewesen. Also, blöd gesagt haben wir einfach hauptsächlich verpasst, wie ich den Weg hier unten, wo der untere Pfeil ist, entlang gegangen bin, mich da dann komplett, jetzt müssen wir auf die obere Pfeile schauen, hey, da raufgegangen bin, bis da rauf, wo das Bänkchen ist, und bei dem Bänkchen zu wartet eigentlich ein Boss auf uns und das Ziel in dieser Folge ist jetzt eigentlich, den Boss zu besiegen. Ich hoffe, ihr könnt es mir verzeihen, dass das jetzt nicht so ganz mitgegangen ist oder dass das jetzt nicht so ganz geklappt hat, aber ich versuche mein Bestmöglichstes, dass das eigentlich gar nicht mehr vorkommt. Aber ich würde sagen, wir machen uns auf den Weg weiter. So, wir befinden uns hier in der Kristallspitze, heisst das, die neue Welt. Wir haben den Kartenmacher gerade bei dem Bänkchen zugefunden, wo ich mir auch können Karten pösteln. Und so haben wir darum jetzt auch schon Einsicht in die ganze Welt. Das sind irgendwie so Plattformen, wenn ich dort einmal drauf stehe, wie ihr seht, dreht sie sich um. Also, ich habe wirklich nur eine kurz begrenzte Zeit, dort überhaupt drauf zu stehen. Sonst schnappen sie nach mir und dann tut es mir ziemlich an meinem Füdli weh. So, ich würde sagen, ich gehe da jetzt einfach mal direkt einmal rauf. Genau, eigentlich wäre es leichter gewesen, wenn wir einfach ganz links unten durchgegangen wären. Aber dann haben wir wenigstens schon mal wieder einen kleinen Einblick, wo ich da momentan gsi bin. Oi, hey, hey, hey. Und das sind neue Mönsterli, die gehen mir nämlich schon die ganze Zeit gegen den Strich. Ah! Schon zwei Leben verloren, das ist schon ziemlich peinlich nach dieser Aktion, dass ich Erfolg verloren habe. Oh Mann! So, dann müssen wir aber ziemlich sicher mal schauen. Ah Mann! Dass ich da nicht zu fest auf den Keks bekomme. So, und wie ihr auch gesehen, ich habe wirklich schon ziemlich viel Taler ausgegeben. Aber ich habe mir eigentlich im Großen und Ganzen, ich kann das eigentlich auch kurz zeigen. Jetzt dort bei dieser Maske, wo ich mir zwei Teile postet bei einem Händler. Wenn wir jetzt vierte Teile dazu findet, heisst das eigentlich, dass wir ein Leben mehr besitzen in Hollow Knight. Und das wäre natürlich ziemlich praktisch für uns. Jetzt muss ich gerade mal schauen. Nein, wir müssen weiter da durchgehen. Und die sind mega nervig, die Gegner. Die schiessen mit ihren Spitzhacken auf mich. So, haben wir gerade gut erledigt. Nice. So, jetzt muss ich da einmal da drüber hüpfeln. Schauen, dass ich das schnellstmöglich erledige, sonst schnappen die Fallen nach uns und wir fallen ab und verlieren das Leben. Das wäre natürlich gar nicht nice. Solo und einmal aufwärts, bitte. Solo. Und das wäre eigentlich das ganze Geheimnis. Wir haben eigentlich, blöd gesagt, einfach den Weg darauf gekämpft und sind am Schluss an dem Bosskampf gestorben. Und dann bin ich ganz unten gelandet. Oh, jetzt muss ich gerade schauen, dass die schiessen so Laser nach mir und ich kann sie leider nicht besiegen. Ich habe es in der letzten Folge schon versucht gehabt. Darum müssen wir einfach schauen, dass wir dort eigentlich gut durchrennen. Da bewegt sich ein. Oh mein Gott! Wir haben einen Geheimgang gefunden. Dann schauen wir uns doch den ganz kurz mal geschmeidig an, aber der bringt mir gar nichts, ich komme da nicht weiter oder sonst irgendetwas. Aber wir haben einen neuen Weg gefunden, den müssen wir uns merken. Und dadurch finden wir dann eigentlich auch. Nein, nein, nein! Oi! Der Kartenmacher, aber dadurch müssen wir jetzt gerade momentan gar nicht. Der Weg ist auch ziemlich schwierig zu bestreiten. Darum würde ich jetzt mal sagen, wir machen uns lieber auf den Weg. Genau, das ist ein Mechanismus, den wir uns eigentlich müssen durchkämpfen müssen. Da ganz oben haben wir den, ich zeige es aber mal ganz kurz, dass wir wenigstens einen kleinen Einblick haben, was ich in der letzten Folge gemacht habe. Da sind alle dann die Pfosten so nacheinander oben runtergekommen und ich habe mich da durchkämpfen, dort oben einen Hebel umlegen, um das Ganze abzuschalten, und dann haben wir noch einen Wurm gefunden. Ich glaube, soweit habe ich langsam alles erzählt, was wir gemacht haben in der letzten Folge. Wirklich spannend ist es nicht gewesen, außer dass wir halt weiter auf Erkundungstour gewesen sind. Und ich hoffe, dass ihr mir das verzeihen könnt und dass es auch wirklich in der nächsten Zeit nicht mehr wird vorkommen. Jetzt muss ich gerade mal schnell schauen, dass wir da zu weit raufgehen. So, dann kann ich mich automatisch festheben. Das ist noch ziemlich genial. So. Da hinten haben wir dann nämlich schon unser Bänkchen, wo wir uns dem Bosskampf stellen. Er ist auf eine gewisse Art leicht, auf eine gewisse Art schwierig. Also, ich kann es eigentlich schwierig erklären. Das wäre der Manöckel da. Ich habe mir da schon ziemlich in die Hosen reingeschissen, ob wir mit dem reden können oder ob es ein Gegner wird sein. Und am Schluss habe ich dann doch auf die Kappe bekommen. Und ich würde sagen, let's Go! Los geht's. Kristallwächter! Oh Mann! Da muss ich eben schauen. Er selber schießt irgendwie mit einem Laser und jedes Mal, wenn er brüllt. Ah, nein! Okay, nein, nicht auf mich draufkumpen. Versuchen wir schnell ein Leben anfüllen. Nein, gump, gump! Oh Mann, ich habe Gump gedrückt. Also ihn berühren darf ich auch nicht, sonst komme ich. Ah Mann! Eben, auf eine gewisse Art und Weise ist er eigentlich leicht, auf eine gewisse Art und Weise ist er eigentlich schwieriger. Jetzt hat er mit einem vollen Arschplanscher mir eins ins Gesicht reingedrückt. Ich muss ganz ehrlich sagen, er ist doch schwieriger, als ich erwartet habe. Besonders muss ich ihm ja gröber eins auf den Keks hauen. Das Mal versuchen wir den Weg unten durch, dass wir den einmal noch gesehen haben. Na, da wartet wieder so ein Holzkopf auf uns. Durch unseren langen Nagel haben wir natürlich da gute Chancen gegen ihn. So, dann kämpfen wir uns den Weg hier drauf frei. Genau, die kann man nicht in den Rücken hineinschlagen, die kann man nur von vorne treffen. Da müssen wir jetzt ganz kurz warten, bis er da sich umgekehrt hat. Vier Treffer sollten lange, jawohl. Alles klar. Jetzt warten wir, bis sie da vorne kommen. Ich habe da nämlich schon eine gute Strategie entwickelt. Nice, gut, das hat gut funktioniert, die Strategie. Dann haben wir nochmal wieder einige so Taler bekommen. Jetzt müssen wir einfach schauen, dass wir unsere Seelen wieder zurückbekommen. Vier Treffer, jawohl. Gut, das hat gut funktioniert. Also im Großen und Ganzen muss ich ehrlich sagen, wir schaffen jetzt den Bosskampf. Wir sind ja schon beim letzten stecken geblieben und den sollten wir schaffen. Mich freut mich einfach, wie viele Treffer der einstecken mag, weil ich habe gegen den jetzt schon ein Zeitchen gekämpft. Also jetzt der zweite Kampf gehabt, in der letzten Folge, ganz am Schluss zu, habe ich einmal gegen den gekämpft und der hat mir dort schon bösartig auf den Keks gegeben. Im Grundsatz genommen ist er eigentlich leicht. Ich glaube, ich gehe einfach zu hektisch dieser Situation entgegen, was ich eigentlich nicht sollte machen. So, dann einmal da unten durch. Dann haben wir es schon fast wieder ganz nach oben geschafft. Oh Mann, hey, es tut mir. Ich habe immer noch ein mega Schuldgefühl, dass ich die Folge eigentlich blöd gesagt verloren habe. Und ich entschuldige mich wirklich nochmal an dieser Stelle, dass das der Fall war und ich schaue, dass das einfach gar nicht mehr vorkommt. Ich nuddle habe wirklich einfach nur auf Play gedrückt. 20 Minuten lang mit mir selber geredet. Gut, ich rede allgemein gerne mit mir selber. Das macht ja eigentlich nichts zur Sache. So, dann würde ich sagen, sammle ich jetzt ganz kurz meine Seele da nochmal ein. Und dann versuchen wir gerade nochmal einen neuen Versuch, dass so ein Noob wie ich dem Löli auch noch irgendwie kann entgegentreten kann. Weil wir haben da schon noch mehrere Wege, die wir untersuchen können. Ich würde sagen, wir versuchen jetzt noch einmal und sonst schauen wir weiter. Und versuchen den Kampf sonst später irgendwie zu meistern. Aber was mir vorher gerade aufgefallen ist, wenn ich an der Wand entlang gumpe, kommt das viel besser, als wenn ich da. Ah! Genau. Dass das besser kommt, wenn ich da an der Wand entlang gumpe. Genau, jetzt da ausweichen. Lieber ruhig bleiben, warten. Nein! Das Problem ist, ich gumpe auf eine gewisse Art und Weise schon rechtzeitig, aber brüllt er da wieder umeinander. Jawohl, jetzt kommt er mir wieder näher. Schiessest jetzt wieder den Laser ab, ja. Das hat gut funktioniert, nicht reinlaufen. Gut. Nein! Oh, blöd getroffen worden. Sehr blöd getroffen worden. Versuchen jetzt einmal da mit unseren Schüssen noch. Ah, dass der da. Nice! Oh mein Gott, wir haben es geschafft. Und da haut er einfach ab, die kleine Bestie. Und wir haben uns ein Bänkchen freigekämpft. Nice! Es hat gut funktioniert, also ein bisschen mehr mit Geduld hat das gut funktioniert. Die Frage ist jetzt, ist schon jetzt da die Decke drauf gumpen, können wir auch irgendwo nicht wirklich, he? Gut, also dann suchen wir den nächsten Weg entlang. Da rauf kommen wir nicht, das heisst für mich, ich versuche gerade mal den nächsten Weg. Schön, dass wir ihn beim zweiten, also beim dritten Versuch geschafft haben. Der zweite Versuch in dieser Folge. Gut, da kommen wir nicht durch, das weiss ich ja schon. Bedeutungsweise, wir müssen ganz links durch. Okay, alles klar. Aber gut, Gott sei Dank haben wir jetzt ein Bänkchen freigeschaltet, wo wir uns in der Nähe können ausruhen können und nicht von ganz unten jedes Mal müssen durchstarten. Der blöde Siech. So. Ah, das sind die wieder. Solange sich die an der Wand befinden, wo ich. Nein! Oh! Genau, weil die machen uns noch gröberen Schaden. Was ist da? Betrachten! Schlüssel des Warenhändlers. Das ist natürlich ziemlich nice, aber ich wüsste nicht, für was wir den jetzt gerade momentan noch könnten brauchen. Das Einzige, was ich jetzt weiss, ist, ich muss da versuchen, irgendwie da durchzuhüpfen, ohne zu treffen. Ja, das kommt gut. Ah, super funktioniert. So, vier Treffer mindestens. Nice, da gibt es auch nichts zum Freischalten noch. Und jetzt sind wir eigentlich schon auf dem Weg rauf. Wie wir sehen, ist die Kristallspitze recht, wie sage ich dem? Verpönt. Also es ist mega schwierig, einen Weg zu finden, wie es weitergeht. Okay. Nicht nochmal ein Boss. Nicht nochmal ein Boss. Nein, okay, alles klar. Da kommen wir auch nicht weiter rauf. Dort hinten hätten wir auch noch einen Weg. Ich schaue mir das jetzt zuerst mal noch an, bevor ich mir da weitergehe. Ah, Sally! Ah, was für ein Ausblick, nicht wahr? Es überrascht mich nicht, dass die Strapazen der Reise durch die schimmernde Höhlen überlebt hast. Von dir geht eine Aura der Stärke aus. Sie wäre sicher sehr furchteinflößend, wenn du nicht von so kleiner Gestalt wärst. Wir sind klein, aber voller Kraft. Tschüss, mach's gut. Wir sehen uns ein anderes Mal wieder. Wir treffen hier jetzt langsam schon überall, als die sich da mal schön durchkämpfen, muss ich höchsten Respekt anrechnen, ganz ehrlich. So, machen wir uns auf den Weg durch. Ah, da haben wir wieder so ein Löli. So, Last Hit. Aber da rauf kommen wir, glaube ich, noch nicht. He? Nein, gar nicht. Das heisst, der Weg bleibt uns auch noch versperrt. Wir sind von dort hergekommen, dann probieren wir es mal da unten durch. Sally? Dass da zwei Gegner rumstehen, einfach für nichts, das kommt mir ziemlich koscher vor. Aha, mit unserer neuen Fähigkeit. Oh nein! Oh, ich hasse das Ding. Ich hasse das Ding. Ich hasse das Ding so dermaßen. Oh, wie ich das Ding hasse. Nein! Ich sterbe nicht. Ich werde da nicht. Nein! Und da ist etwas rausgeploppt, das wir betrachten können, und ich bin schon wieder gestorben. Aber wenigstens haben wir nicht allzu einen weiten Weg. So etwas dermaßen Blöds kann auch nur ich schaffen. Wir müssen da jetzt auch sogar noch einmal komplett rundherum gehen, weil der ist ja der Weg versperrt. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann! Nein! Nein! Ach, gerade nochmal Leben auffüllen. Scheibe drauf. Ich muss mich ein bisschen mehr konzentrieren. So, das Spiel ist einiges schwieriger, als man denkt. Das habe ich, glaube ich, schon mal erwähnt. Und sonst kann ich nur jedem ans Herz legen, selber mal auszuprobieren. Okay. Nein, da kommen wir nicht durch. Wir müssen da durch bei den Laserstrahlen. Wow! Ah, dass der mich tüpft, das hätte ich jetzt wirklich nicht erwartet. Ich würde sagen, wir hauen dem schon eins auf den Keks, dann muss ich Seelen auffüllen. Nice. Dann füllen wir lieber mal noch ganz kurz unser Leben an, dass wir nachher auf der safen Seite sind. Voilà, jetzt muss ich ganz schnell schauen. Wenigstens haben wir jetzt die Karte mal schon mal. Am Anfang bei der Folge, die wir nicht mitbekommen haben, weil sie ja verloren gegangen ist. Ich habe immer noch Schuldgefühl. Entschuldigung nochmal! Haben wir den Kartenmacher ja eigentlich hauptsächlich gesucht. Ah, da ist sie schon. Nice. Ich habe gerade gemeint, wir müssen uns wirklich schon recht weit gegen oben kämpfen wieder. Du Nudeln, nein! Ich will zuerst mein Leben anfüllen. Zuerst mein Leben anfüllen. Ah, da kommt schon einer kommt rauf. Ziemlich nice, ziemlich nice. Dann kann er uns unten nicht mehr gegen den Keks gehen. So, Leben anfüllen und Abwehr. Jetzt muss ich gerade mal schon schauen, ob der Hammerdings da auch überlebt hat. Jawohl, er hat auch überlebt. Dann hauen wir zuerst immer eins auf den Keks und da hinten haben wir ja gerade nochmal so einen Gegner. Nein! Das Ding, das wir gefunden haben, ist verschwunden. Oh Mann! Schade, schade. So, aber wenigstens haben wir noch grössere Beute an Taler gefunden. Füllen wir uns noch kurz unser Leben gemütlich noch, dass wir wieder volles Leben haben. Und da sind wir ja jetzt ein bisschen eingesperrt. Wenn wir da wieder raufgumpen, alles klar. Mal schon schauen. Da oben hat es auch noch mal irgendetwas mit Betrachten. Okay, das haben wir bis jetzt gut im Griff. Weil das Teil dort würde ich mir gerne noch einsammeln. Die Frage ist jetzt, was das möge sein. Betrachten! Journal eines Wanderers für einen Schaden nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Jetzt müssen wir gerade mal schon schauen. Genau, da sind wir jetzt vorne gewesen. Jetzt müssen wir schauen, von da aus sollten wir eigentlich einen Hebel haben. Jawohl! Aber wir schauen uns trotzdem mal schnell noch da, ob es da noch irgendetwas gibt. Nice. So, dann erledigen wir dann halt mit unserer Fähigkeit, weil ich habe gerade so keine Lust gehabt, gegen ihn zu kämpfen. So, dann gehen wir da mal abwärts. Gehen güchseln, was uns da unten erwartet. Ich habe nämlich keine Ahnung, wo wir gerade sind. Okay. Ah, da haben wir wieder einen Hebel zum Umlegen. Ein Weg mehr, den wir freigeschaltet haben. Auch ziemlich nice. Es ist gerade die Frage, ob ich den da eh schnell versuche zu erledigen. Nein! Ich kann nicht runter wollen! Mann! Genau, jetzt kann ich mir da nämlich nochmal schnell ein Leben anfüllen. Das wäre mir ziemlich wichtig. Kann man da nichts betrachten? Nicht, okay. Dann schauen wir gerade mal weiter. Hallihallo, der Schweizer ist da. So, da haben wir noch gar nichts erforscht. Jetzt sehe ich da oben eine Raupe, so ganz knapp am Rand oben. Ich höre sie auch, jawohl. Aber ich weiss nicht, ob wir da raufkommen. Ja, doch, da am Rand entlang können wir raufgumpen. Aber mehr auch nicht. Okay. Dann müssen wir die jetzt gerade momentan noch ignorieren. So, das hat gut funktioniert. Dann haben wir da wenigstens ein paar Taler eingesammelt. Dann würde ich sagen, und hoppla, Schorsch! Oh. Okay. Nein! Bitte nicht nochmal von Anfang an, doch. Okay. Okay. Dann würde ich sagen, im zweiten Anlauf schaffen wir das. Okay, super. Jetzt habe ich nämlich wenigstens gewusst, wo es entlang geht. Das ist halt immer so der Nachteil, wenn man nicht genau weiss, wo das plus minus durchgeht. Dass man mal vielleicht ein, zwei Anläufe braucht. Ah, jetzt habe ich gedacht, der schaltet früher ab. Oh Mann, habe ich mich komplett verschätzt gehabt. Okay, da geht der Jump'n'Run plus minus weiter. Dann warten wir, bis der Strahl abstellt. Okay. Nice. Okay. Nein, ab. Lieber nochmal in die Mitte rein. Okay. Oh mein Gott. Wir haben es geschafft. Ach. Wir sind irgendwo am Arsch von der Welt. Ich habe keine Ahnung wo. Am Ende der Welt. So, da geht's wieder abwärts. Hallo? Also da geht's nicht weiter. Da haben wir irgend so eine komische Brücke. Hä? Oh mein Gott, der Herzschlag. Mein ganzes Gerät vibriert um. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Betrachten! Kristallherz. Konsumiert! Halte L2, wenn du am Boden bist oder dich an einer Wand festhältst, um die Kraft zu konzentrieren. Lass die Taste los, um vorwärts geschleudert zu werden und drücke die Luft zu fliegen. Okay, probieren wir das gerade mal aus. Okay. Ziemlich nice. Das heisst, wir sollten jetzt viele Wege, die wir bis jetzt noch nicht angebracht haben, gut überstehen. Nice. Oh mein Gott. Eine neue geile Fähigkeit gefunden. Das heisst aber auch... Nein, jetzt sind wir zu weit oben. Dass wir uns jetzt hier eigentlich an der Wand können festheben können. Und dort drüber sollten gelangen. Nice. Wey, ja, wir haben noch eine Raupe gefunden. So genial. So. Das heisst, ich kämpfe mir jetzt eigentlich nochmal den Weg frei bis zum Bänkli. Hocke drauf, dass unsere Karte mal ganz kurz noch aktualisiert wird. Und wie es aussieht, sollten wir dann eigentlich die Kristallfestung fast schon erledigt haben. Das heisst, wir müssen ganz nochmal dort rauf, wo wir nicht weitergekommen sind. Und von dort aus geht es dann eigentlich weiter. Okay, sind wir jetzt gerade auf der richtigen... Ah, wir sind viel zu weit. Wir sind viel zu weit. Viel zu weit! So. Nein, aber da kommen wir immer noch nicht rauf. Aber wir ruhen uns jetzt ganz kurz aus. Ich tue mich jetzt gerade noch mal ganz kurz entschuldigen. Ich hoffe, ihr könnt es mir verzeihen, dass eine Folge verloren gegangen ist. Ich werde wirklich Acht darauf geben, dass das gar nie mehr passieren wird. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Cool, dass wir eine neue Fähigkeit gefunden haben. Und wir sehen uns dann in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke und ciao!